Mit dem SC C70 hat Technics ein interessantes Musiksystem lanciert. Was zuerst auffällt, sind schlichte Retro-Design und die gute Verarbeitung. Zur Steuerung sind nur wenige Knöpfe und eine berührungsempfindliche Fläche nötig. Neben der ganzen Technik sind auch die Lautsprecher im edlen Alu-Gehäuse untergebracht. Vor allem die grosse Auswahl der möglichen Musikquellen überzeugt. Neben dem eingebauten CD-Player kann man über DAW Plus und den FM-Tuner auch Radio hören. Zudem ist das System über Internet oder WiFi kompatibel mit dem Heim-Netzwerk. Es bietet aber auch Unterstützung für Internet-Streaming-Dienste und für die Musik wieder per Bluetooth. Der Klang überzeugt, trotz der kompakten Bauweise. Die Stereo-Bild ist wegen der Gerätgrösse aber nicht wahnsinnig breit. Insgesamt ist der Sound kräftig und detailreich. Um die Musik wieder optimal auf die Umgebung abzustimmen, sind drei verschiedene Presets möglich. Wie mit der Merez Bis zum nächsten Mal.